Viele Hessen könnten nachts zum Mörder werden, weil der Partner schnarcht, dass die Wände wackeln. Und auch für den Schnarcher selbst ist es eine gefährliche Angelegenheit wegen der Atemaussetzer. Jetzt gibt's was ganz Neues gegen das Schnarchen, einen Zungenvibrator. Gaumengymnastik heißt das Zauberwort, und bei Irmtraut Stück aus der Nähe von Eschwege hat's schon geholfen. Das hat jetzt ein Ende. Nach 5 Jahren Schnarchen, endlich Stille. Irmtraut Stück schläft ruhig und friedlich ohne Aussetzer. Und Ehemann Heinrich kann aufatmen. Mit dem Fernsehen gucken, das wäre sehr schlecht. Das Hören vor allen Dingen. Das Gucken ging ja noch, aber das Hören. Man musste das laut stellen, sehr laut stellen, um überhaupt noch was zu hören. So laut war das Schnarchen von ihr. Das war ja nicht mehr möglich, nicht mehr auszuhalten. Für mich jedenfalls. Sie hat ja geschlafen. Eine Neuheit in Hessen, Snore Prevent heißt sie. Die elektronische Stimulation kämpft gegen die Schnarchursache. Und die liegt bei 90% aller Schnarcher an einer erschlafften Muskulatur von Zunge und Mundboden. Diese Muskeln werden mit dem Gerät trainiert. Schon nach 8 Wochen zeigen sich deutliche Verbesserungen. Das heißt, wir konnten zeigen, dass die Muskulatur sich kontrahiert und wieder verkürzt und dadurch die Muskulatur durch diese strafferen Verhältnisse die Zunge nach vorne bewegt wird und nicht so in der Nacht nach hinten fällt. So. Die 70-Jährige hat sich schon gut an ihr neues Trainingsgerät gewöhnt. Ist für sie auch nicht besonders unangenehm. Ja, das Vibrieren spüre ich. Aber machen Sie das immer? Ja, man könnte Arbeit bei hier machen, morgens und abends eben vom Fernsehen. Überprüfung, 2-mal täglich 30 Minuten Mundmuskeltraining, das hat geholfen. Nach 3 Monaten Elektrostimulation sind Schnarchen und Atemaussetzer kein Problem mehr. Aber Irmtraut Stück muss fleißig weitermachen. Der einzige Haken, Snore Prevent, kostet den baldigen Ex-Schnarcher rund 1.500 €. Aber das hier muss nun wirklich nicht sein.